Alter, ich weiß... Was sind denn diese Reimketten immer? Schmeiß ne Pille in deinen Drink, roll den Schein und lass dich eine guxen. Warum muss ich immer so ne Scheiße vorlesen? Sag mal ehrlich. Sorry, das war Hero und zufällig verkauf ich Schurke. Plastiktüten mit Hanfblatt und Sipfer-Schluss. Ne, jetzt weiß ich überhaupt nicht, wie die geht weiter. Irgendwie macht man durch Straftaten immer Plus. Ich werde immer da sein, auch wenn dein Hype vorbeigeht. Als Deutscher unter Kennex tickte Dope in dunkler Nacht, doch war schon damals nicht der Junge, der im Drogensumpf absagt, sondern so hohen Umsatz macht am Drogenumschlag Platz, dass bei der Übergabe beinahe der Drogenumschlag platzt. Alpha heißt der Song vom Album King. Ich glaube, ich werde immer da sein, auch wenn dein Hype vorbeigeht. Zu wem sollte ich sowas sagen? Schmeiß ne Pille in deinen Drink, roll den Schein und lass dich koksen. Sorry, das war Hero und zufällig verkauf ich Schurke. Der ist ekelhaft, Bro. Das ist doch dieser Dingsmann, das ist dieser, das ist der Song für Shireen David. Ich werde immer da sein, auch wenn dein Hype vorbeigeht. Irgendwas mit Eiscreme. Die Hälfte davon reimt sich nicht. Oh, ah, oh, sowas habe ich oft gesagt. Äh, warte mal. Äh, äh, oh, irgendwas mit, ähm, dass Motrip davon nicht begeistert ist. Irgendwie sowas war das. Ach du bist auch noch da. Hilfe, Alter. Scheiß auf Reimen, auch wenn Motrip jetzt beleidigt ist. Auf, ich glaube, ich arbeite an mir 2015 Spielverderber. Keine kritische Frage zur politischen Lage. Na, komm. Ich nenne euch Vögel, während ich euch sittische schlage. Oh ja, sehr gut, so war die Zeile auch. In dem noch unveröffentlichten Motrip-Song. Und sind wir zweimal eins, einsam, essen wir beide Eiscreme? Nein, ich werde immer da sein, auch wenn dein Hype vorbeigeht. Warte mal, ich werde immer da sein, auch wenn dein Hype vorbeigeht. Gucken, gucken wir beide. Manche Leute meinen, dass meine Vergleiche hinken, aber Fakt ist, ich ficke ihre Hose im rechten Winkel. Äh, Song ist, warte, der Punkt. Ich werde immer da sein, auch wenn dein Hype vorbeigeht. Gucken wir beide. Was gucken wir? Verdammte Scheiße. Ich werde immer da sein, auch wenn dein Hype... Reibt sich das auf da sein? Auf der Autobahn, nachts vor dem Pforten Amsterdams. Äh, Mushrooms in den Rachen, vom Kopfe bis zum Stamm. Trip. Ich werde immer da sein, auch wenn dein Hype vorbeigeht. Und wenn wir, gucken wir beide. Hä? Was? Ich werde immer da sein, auch wenn dein Hype vorbeigeht. Gucken wir weiter DVD und essen beide Eiscord. Ey, was ist das denn für ein Scheiß, Mann? Ja. Ich bring den einzig wahren Ghetto-Rap auf Deutsch. Ich komme rein und die Schlampe ist am Peptin. Ich habe Hungernutte, mach mir Spaghetti. Mach mir Spaghetti. Mach mir Spaghetti. Zwei in meinem Leben. Ich bring den einzig wahren Ghetto-Rap auf Deutsch. Na, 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 na. Deine Kettenmutter, äh, Kettenrauchermutter hinkt im Lesben-Chat und so. Ja, okay, siehst du. Ja, genau. Die letzte Line. Lachkick und die Nutte fragt, was gerade funny ist. Und ich sage nichts. Ich glaube nur, dass gerade die Molly kickt. Sie will Netflix. Doch ich frage echt, Bitch. Movies sind für Goofies. Ich denke eher gerade an Sex, Bitch. Fingerfuck, die holt sie ihr die Hose und ihr Höschen an. Fangen sie an zu lecken und sie squirtet aus der Mühe raus. Lass mal Netflix und chillen.